Bella, wir befinden uns immer noch bei der Operation Sonnenblume. Jetzt kommt die Battle Axe. Eine Verteidigungsvorbereitung. Im Verteidigen sin mer Profi, dad ich sagen. Wer is das? Der Feind? Moment. Vorbereiten. Hier. Alles klar. Bin dabei. Die 500 schon. Panzer hier. Nicht mal rücken bleiben. Komm, Stellung halten. Ja, Kommandant. Okay. Warte auf Befehle. Position haben wir gebraucht. Bella, die kommen schon durch. Bin ruhig bereit. Unterwegs. Batterie hier. Batterie, feuerbereit. Oh Gott, was da los ist. Hier. Ihr Jungs brauchen Munition. Hab ich noch mehr? Ihr Jungs brauchen Munition. Sieht aus. Bereit für den Kampf. Kann losgehen. Aber meine Panzer. Schon dabei. Komm, runter. Ihre Befehle? Der wollte was spazieren. Ja, Kommandant. 13, nicht jetzt. Wallenstein. In Position. Heranbringen. So, so bringt man die Flanke, ey. Ja, okay, also. Ja, Kommandant. Alles oder nichts. Freunde, Rückzug. Wir werden siegen. Hau die ganze Hüter um. Alles klar. Bereit für den Vollstreck. Alles klar. Warte auf Befehle. Geben Sie uns ein Ziel. Bella, meine Geschütze. Guck doch. Batterie bereit. Bereit für den Vollstreck. Ja, Kommandant. Alles klar. Ja, Problem. Artilleriebesatzung hier. Schon unterwegs. Bella, da nochmal ist jetzt links. Ja, Kommandant. Ja, Kommandant. Wir werden siegen. Der ist hier. Kampfbereit. Bereit für den Vollstreck. Ja, Kommandant. Panzer hier. Erledigt. Erfüllt. Fortschritt. Jawohl. Komm, komm, komm. Ey, nix. Komm her, Vieh. Panzer hier. Ja, Kommandant. Batterie. Ja, langsam abgewehrt. Langsam vorne. Langsam der Zweite. Kampfbereit. In Position. Stellung bereit. Jawohl. Wie lauten die Befehle? Panzer hier. Fahrer meldet sich zur Stelle. Hier. Alter, der springt mal da rein. Artillerie bereit. Einsatzbereit. Und wieder doch. Du, sag mal, wer ist das doch? Na dann mal los. Das wird Berlin freuen. Schaut nicht so gut aus. Alles bereit. Sind dabei. So, dann bauen wir jetzt mal meine Stellung. Fertig. Wir sind dabei. Hier. Wobei, der hat nicht getroffen. Ja, komm. Hier, warte, du, hier, warte, du. Befehl bestätigt. Ach, das geht richtig durch. Bes halt die gleichen Monster. Klar und deutlich. Bereit für den Vorstoß. Jawohl. Oida. Die Lage is verteilt, dad ich sagen. Sind unterwegs. Artilleriestellung bereit. Komm, Saures. Statt Süßes. LKW einsatzbereit. Sind unterwegs. Ja, nur mit du. Artilleriestellung bereit. Klar und deutlich. Zweiter Angriff, ja, das is aa noch. Batterie feuerbereit. Sofort. Wir kriegen das fix wieder hin. Pass auf, die sind aa noch da. Jawohl. Sind unterwegs. Bereit zum Einsatz. Bereit für den Vorstoß. Panzer hier. LKW bereit. Kommandeur? Pass auf, Mann. Hurtig. Ja, wenn die pushen, gehn mer. Finde den Gegner. Ihre Befehle? Bevor der Feind kommt. Jawohl. LKW hier. Die Versorgung. Schon auf dem Weg. Pflanzen mer da mit. Jawohl. Hier. Die schicken mer mal da wieder. Befehl bestätigt. Kaufen wir sie uns. Die haben wir niedergemacht. Hier. Sind unterwegs. Es kann losgehen. Negativ. Bereit. Ja, der Negativ. Ich hab gehört. Gut. Ab in LKW einsatzbereit. Der sollte vielleicht einmal wegfahren. Wir sind dabei. Mir wird grädlich. Oh Gott, dieses Deppschiff. Infanterie erledigt. Der findt den Gang nicht. Artilleriestellung bereit. Jawohl. Hier. Bestätige. Jawohl, Kommandant. Bestätige. Auf nach Hause. Bei der Burm. In Schüttenloch. Aber heut noch. LKW einsatzbereit. Melde mich zur Stelle. Kommandeur? Jawohl. So, wir wollen mal da hinten gehen, Deckung. Alter. Ja, du hast. LKW einsatzbereit. Ich bin verwundet. Artillerie bereit. Da, weil er ein bissel geschickt, wenn er sich verteilt hat, ha? Geschütze feuerbereit. Der Profi. Artillerie bereit. Macht der nicht, oder wie? Bereit zum Einsatz. Die hören nicht auf mich, gell? Geben Sie uns ein Ziel. Batterie bereit. Pass auf, ihr Alliierten. Habt ihr was auf Lager? Oder was ist los? Ich könnt da was vertragen, gell? Bereit für den Kampf. Aber diese Matilda-Panzer sind ein bissel overpowered. Da hat mit die deutschen Panzer keine Chance dagegen. Bereit für den Vorstoß. Melde mich zur Stelle. Vergessen Sie's. Vergessen Sie's? Was sind das für Worte? Bestätige. Hurtig, Soldat. Geben Sie uns ein Ziel. Pass auf, er schaut da in die Ferne. Der Feind kommt allerdings von vorne. Batterie hier. Ist in die Feldküche. Jawohl. Wie schaut denn aus mit Verstärkung? Ja, der Depp, da schicken wir dumme. Mann, den Kiwiwagen, den braucht eh keiner. Mal schauen, was er findet. Den zweiten Angriff abgewehrt. Gibt einen dritten Angriff. Praktisch. Was ist denn drin schon, gell? Batterie hier. Der Selbstverständlich. Verstanden. Die gehen von da hinten. Haben wir ihn doch. Machen wir uns weg. Ihre Befehle? Verstanden. Vorsicht, Feind vor der Tür. Erwarte Ihre Befehle. Los, gehn mer. Panzer hier. In Position. Ihre Befehle? Wir sind dabei. Pass auf, Mathilda. Stellung bereit. Is halt e bissel lästig, gell? Ja, Kommandant. Wir werden siegen. Der Panzer IV, der kann ich nicht erschießen. Alles oder nichts. Das haben Sie verdient. Bräuchte dringend Tigerpanzer. Bereit. Bestätige. Warte auf Befehle. Kampfbereit. Nee, nee, Position. Gell? Artillerie bereit. Jawohl. Es kann losgehen. So, die springen so rein, ne? Vollsprit, wie schaut's denn aus? Her mit die Panzer. LKW einsatzbereit. Bereit für den Vorstoß. Kampfbereit. Wir werden siegen. Warte auf Befehle. So, diese Parkprofis. Haben sie den Fisch von Ja, diese Kommandant. Deppen. Wir werden siegen. Kampfbereit. Jetzt, Vorsicht. Warte auf Befehle. In Position. Ihre Befehle? So, die springen mal da in den Kram rein. Kann ich da besser gucken. Es kann losgehen. Alles klar. Jawohl. Bestätige. Da kann ich wieder bitten, ha? Panzer hier. Wir sind dabei. Bereit für den Vorstoß. Ballermann, was sagst du denn? Luftunterstützung unterwegs. Aufklärer. Artilleriebesatzung hier. Und wenn er was sagt, dann hau ich weg jetzt. Mit der Batterie. Jawohl. Aha, Luftabwehr. Ihre Befehle? Oh, Freunde. Klar und deutlich. Artilleriebesatzung hier. Die schwere Artillerie. Ja, mir sagen, die haben noch was auf Lager. Ich glaub, die werden alle auf einmal kommen. Dann wird's kreislig. Vierter Angriff, ist auch noch. Warte auf Befehle. Ich bin verwundet. Wurmi, ich hör schon. Panzer hier. Bereit für den Vorstoß. Alles klar. Angriff! Genau zwischen die Augen. Können wir an der Stellung halten. Hochwarten. Batterie bereit. Meinst, können wir draufhauen? Warte auf Befehle. Batterie bereit. Panzer hier. Batterie hier. Klar und deutlich. Panzer hier. Bereit für den Vorstoß. Artilleriestellung bereit. Ihre Befehle? Bereit. Komm wieder nach. Artilleriestellung bereit. Ja, Kommandant. Ja, Kommandant. Warte auf Befehle. Alter, so 'ne Geschütze verloren. Kampfbereit. Ja, Kommandant. Batterie hier. Batterie bereit. Warte auf Befehle. Alles klar. Ja, wunner wieder, oder wie? Diese faulen Säcke. Wird aber endgültig ausgenockt. Bereit für den Vorstoß. Was soll ich tun? Bereit für den Vorstoß. Also, halt von drum wie die letzten Deppen, schön. Panzer hier, wir werden siegen. Alles bereit. Die ganze Truppe, ey. Wir werden siegen. Pass auf, Briten, wie schaut's denn aus? War das alles? Möcht immer noch was. Ihre Befehle? Jawohl. Alles klar. Bereit für den Vorstoß. Wir sind dabei. Bereit für den Kampf. Bereit. Gut. Pass auf, meine Batteriestärke. Wichtig. Mein Rückgrat. Ich glaub, wenn ich die nimmer hab, dann bin ich fertig. Moment, ich hör was. Artilleriebesatzung hier. Bereit für den Vorstoß. Kampfbereit. Für den Sieg. Artilleriestellung bereit. Artilleriebesatzung hier. Batterie bereit. Was ist da? Feuerfeind. Pass auf, alle ausgenockt. Jawohl. Kampfbereit. Hier. Sind unterwegs. Meister der Reparatur. Hab ich wieder da. Der Opel Blitz. So schnell is er gar nicht. Ja, was sagt denn jetzt? Angriff abgewehrt. Vielleicht muss ich noch einen Gegenschlag ausführen. Warte auf Befehle. Kampfbereit. Wir kriegen das fix. Alles klar. Wir sind dabei. Ihre Befehle? Alles klar. So, wie schaut da unten aus? Die Flanke steht. Warte auf Befehle. Schon dabei. Ich hab wieder ein bisschen Infanterie. Melde mich zur Stelle. Alles klar. LKW bereit. Panzer hier. Pass auf, einen Aufklärer hab ich nimmer. Den hat er mir schon überdroschen. Hier. Kommandeur? Bereit. Aber Freunde, das ist doch. Wir sind dabei. Ja, bestimmt keine Camper, oder? Die sind nämlich tot. Kampfbereit. Du, gell, wenn nichts passiert, dann komm ich. Schon dabei. Dann überrumpel ich das. Ihre Befehle? Abgewehrt. Ja gut, das war's schon.